Normalerweise benutzt man Bremsenreiniger für jede am Auto. Wie macht ihr die Bremsflüssigkeit sauber? Mit Bremsenreiniger oder mit irgendwas anderem? Mein Geheimtipp an der ganzen Sache ist, Bremsflüssigkeit ist ein richtiges Zeug, ja? Weder auf der Hand noch auf der Karosserie noch sonst irgendwo. Grundsätzlich habe ich da einen Tipp dafür, ich mache das Ganze mit Wasser sauber, weil Bremsflüssigkeit ist ja hygroskopisch, zieht Wasser an und wenn Wasser draufkommt, wird das Ganze neutralisiert. Und jetzt, liebe Leute, schreibt es in die Kommentare, ob ich das richtig denke. Weil grundsätzlich, wenn ich das Ganze nachher abblase mit Druckluft und Kompressor, ist das Ganze sowieso trocken. Also meiner Meinung nach hat es mehr Sinn, Bremsflüssigkeit mit Wasser zum Abwischen, Abwaschen, also mit Bremsenreiniger.